Die Zornisse Sie fliegt hoch über den Balkon und bis hinüber zur Garage. Sie fliegt kurz weg, doch nie davon und scheint die ganze Zeit in Rage. Das Flügelpaar, von sich gestreckt, sah selten man gespreizter, ein angespanntes Wutinsekt, ihr Ausdruck ein gereizter. Das Gelb noch gelber durch den Zorn erscheint ein Furor, sich entfaltet, schon blitzbedrohlich auf ihr Dorn, ehe sie gezielt auf Angriff schaltet. Auf mich im Sinkflug stürzt sie sich, entschlossen wie ein Kamikaze, und sticht jedoch zum Glück nicht mich, sondern die Schwimu in die Warze. Kann man nun sagen, blinde Wut? Oh nein, treff sicher, war ihr Toben, gerechter Zorn ist's, was sie tut, drum die Zornisse ist zu loben.